ja hallo und herzlich willkommen bei rock am ring hier ist der dunkle parabelritter und jan ich bin jan das ist jan ich bin der dunkle parabelritter das ist nil das ist nil nil das sind nil jan ist auf jeden fall ein witz der auf diesen channel passt ja ich bin ganz unverhofft bin ich hier in alex video reingekommen und soll jetzt irgendwas reden ich weiß nicht ich soll jetzt karaoke singen und als sie nicht gewährt deswegen ziehen wir das jetzt durch ja genau in alex habe ich dazu verdammt ich habe ein bisschen angst aber das wird wohl hoffentlich so dann kopfhörer auf es geht los ab ich die jungs jetzt aber hier ihr musikalisches können unter beweis stellen lassen kann muss ich noch mal ganz kurz unterbrechen denn es geht natürlich heute auch darum dass ihr euer musikalisches fachwissen unter beweis stellen können schreibt mir unten in die kommentare welche songs in diesem video aufgetreten sind ja ob ihr das überhaupt herausfinden können ja ob die probanden nicht möglicherweise zu schlecht gesungen haben also es liegt also an euch ja los würde ich sagen ich bin gespannt wir ziehen durch die straßen und die clubs dieser stadt das ist unser nach wie für unsere beide gemacht das schlimmste ist wenn das bier alles ein specher schiff verbrennt eine bombe in der im parlament ein meteo auf new york in deinem rotweilchen korn das ist doch entspannt The things I have to take. Jesus, it never ends. It works its way inside. If the pain goes on. Was? Heimlich. Wollt ihr lieber mal was anderes testen? Wir können sehr gut Rackingball. Entschuldigung. Englisch, my heart will go on. Also, ich mach jetzt starten. Wenn das weiß ist, ne? Das dauert ein bisschen. Das ist erst der Anfang, ja? Das ist so wie bei den Flirtenspielen. Jetzt. Ja. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more you open the door and you're here in my heart and my heart will go on and on. Das war großartig. Das war großartig. Das war großartig. Ich schließe meine Augen, lösche jedes Tabu. Küsse auf der Haut, so wie ein Liebestattoo. Oh, oh, oh. Oh, oh. Doch die Leute, die die Kleider machen, leisten sich nur oder weniger Designerjacken. Ich schweife ab, Spiegel, anem Handy bin ich der King. Der Spiegel zögert verlegen, dann beginnt er zu singen. Du bist schön, aber dafür kannst du nichts. Weder lesen, noch schreiben, noch was anderes. Du bist schön, aber dafür kannst du nichts. Nimm nicht mal was dafür, dafür kannst du nichts. YouTube Team! YouTube Team! YouTube Team! YouTube Team! YouTube Team! YouTube Team Team! Das war cool. Kannst du auch singen? Ja, aber nur hässliche Lieder. Mit den Dächern meiner Stadt riecht die Luft nach Marioana. Der Band's frisch gewaschen, Baby. 1000 Fotos im Surf. Was für eine Karriere heute Truff. Morgen sind wir Millionäre. 500 Pferde. Ich gucke in die Sonne. Schicke in die Crews an meine Jungs mit dem Kiez. Sonne auf der Röhre. Winger, Nagelfake und die Hautfarbe Möhre. Meine Welt ist aus Plastik. 1,18 Straßenbande. Hype es nicht mehr gäbe. Cornflakes und Hörnchen im Bett. Wieder lässt sie mir keine Wahl. Und sie ist fett. Die ganze Nachbar nur anderen zwei Sex. Aber mir ist es scheißegal. Ich hänge auf meinem Kiez. Unter Palmen aus Plastik. Ein Meer aus Schläuschen. Ohne Schlauch aber macht nichts. Den Runden auf dem Roller. Wird ein bisschen kalt. Ich verbrenne mein Weed. Unter Palmen aus Plastik. Sommer. Ah, scheiße. Zu früh. Viel Luft nach Mario. Joala. Der Affe macht schwarz. Die Sonne scheint hinterher des Highlights. Wie es niemals hier heißt. Wir Berlin und in Palenama. Green und Alabama. Stadt mit Watos. Le Kokos. Hänge ich ab. Mit Plastik aus Palmen. Aus Silikon. R.A. Wie ein Ghost oben am Gebäude. Ich stehe auf dem Balkon. Rauch Blanz und ich träume. Mein Meer klingt wie Motorgeräusche. Lebe nur mein Traum. Wimmeln. Netflix und chill. Die Sonne macht wie Nesquik. Countdown zur Zukunft. Alter, Nesquik hat überhaupt keine Zukunft. Ich hänge auf meinem Kiez. Unter Palmen aus Plastik. Ein Meer aus Benzin. Ich werde besser. Ohne Sand aber macht nichts. Drehe Runden auf dem Roller. Wird ein bisschen kalt wenn du saßt. Äh. Weed. Unter Palmen aus Plastik. Weed. Sommer. Also ganz ehrlich. Das war jetzt eine Reinterpretation. Eine Neuinterpretation. Das hast du super gemacht, Mann. Ja. Also es war auf jeden Fall schon eine eigene künstlerische Leistung dabei. Ach Quatsch. Ja genau. Prost. Hey super. Endlich wieder mal mein Talent. Ja. Du bist jetzt quasi entdeckt worden, ne? Zwischen uns. Auch ist. Bilder die man nie vergisst. Und ein Blick hat mir. Gezeigt. Das ist unsere Zeit. Ja. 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 Na ja. Wir sind uns dagate aber ein ». toll. horizon. Das war doch ganz gut, oder? Ja. horizon. calves. Ouah? Dannlich tu deine Gefühle unterm Griff. Atemlos durch die Nacht, bis ein neuer Tag erwacht. Atemlos, einfach raus, deine Augen ziehen mich aus. Atemlos durch die Nacht, spür was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Wir sind heute ewig, tausend Glücksgefühle, alles was ich bin, teile ich mit dir. Wir sind unzertrennlich, irgendwie unsterblich, komm in meine Hand und geh mit dir. Und wie hat sich das angefühlt? Das war schon ein bisschen eklig, also wirklich ungern. Und ich glaube, das fasst die Gefühle aller derer zusammen, die hier aufgetreten sind. Das vereint uns, glaube ich. Gemeinsam, atemlos durch die Nacht, der Ekel vereint uns. Ich hoffe, ihr habt alle Songs erkennen können und habt sie dort unten in die Kommentare geschrieben. Die beiden bekommen jetzt noch ihr verdientes Kaltgetränk. Ich wünsche euch noch was. Ich hoffe, der Rest des Festivals ist besonders erquicklich nach dieser schweren Prüfung, die ich euch hier gegeben habe. Danke, dass ihr dabei gewesen seid. Bis dahin, tschüss Wikowski. Ciao. Ciao.